Moin meine Freunde des selbsterzeugten Stroms und herzlich willkommen zu einem neuen Video bei selfmitstrom.de. Ich bin's Erik und ich möchte euch heute einen kleinen Überblick über das Bluetti Balkonkraftwerk der zweiten Generation geben. Ja, zuallererst schauen wir uns gleich mal zusammen mit der Community erstellt an. Das ist ja mehr oder weniger einzigartig bei diesem Produkt. Danach schauen wir uns einmal den Aufbau des Balkonkraftwerks an, beziehungsweise verschaffen uns einen kleinen Überblick über die Komponenten. Danach gucken wir uns die technischen Daten der Komponenten an, die Kompatibilität zu älteren Produkten, dann die Sets, die wir bereits vorkonfiguriert kaufen können. Wir machen einen kleinen Dive in die Bluetti App, welche Modi es gibt, Einstellungen etc. Und zum Schluss schauen wir uns nochmal alternative oder ähnliche Produkte des Bluetti Balkonkraftwerks an. Zusammen mit der Community erstellt. Ja, Bluetti dachte sich bei dieser zweiten Generation des Balkonkraftwerks, warum fragen wir nicht eigentlich mal den Kunden, was er haben möchte, und wir gucken, wie wir das Ganze umsetzen können. Ja, und dann genau das hat man dann versucht umzusetzen, indem man in diversen Foren und auch auf Facebook Umfragen gestartet hat, was denn die Community gerne an Features für so ein Balkonkraftwerk braucht. Hauptwünsche waren auch sofort, als das erste Balkonkraftwerk rauskam, dass alte Komponenten weiterhin funktionieren und Pass-Through-Charging, also man kann gleichzeitig laden und entladen. Generell finde ich es wirklich sehr lobenswert. Ich meine, es macht wenig Sinn, ein Produkt zu entwickeln, was nachher keiner kauft. Und ich hoffe, dass das Ganze bei zukünftigen Produkten auch Einzug erhält. Schauen wir uns die verschiedenen Komponenten doch mal an in meinem Setup. Also wir haben hier oben den A80P, hier unten den D100P und hier den B210 Akku, den ich übrigens noch vom V1-System habe. Die Solarpanels sind an den D100P angeschlossen, jeweils ein Solarpanel auf PV1 und 2. Auf der anderen Seite hier haben wir auch nochmal zwei. Also wir haben zwei Solarpanels, die unabhängig voneinander hier verbunden sind. Hat große Vorteile, ja, bei Verschattung zum Beispiel. Wenn Panel 1 verschattet ist, kann Panel 2 trotzdem volle Leistung bringen. Das Kabel hier unten geht hier an den B210 Akku. Und wir haben hier jeweils ein Paar auf der anderen Seite auch, was hier durch das ganze Kabelgewirr hier oben zum A80 hochgeht. Also wie funktioniert das ganze System grob? Wie gesagt, der Solarstrom geht an den D100P. In der Bluetti App konfiguriert man einen bestimmten Wert, zum Beispiel 200 Watt. Also diese 200 Watt werden permanent an den Wechselrichter geliefert. Und wenn hier zum Beispiel 400 Watt rankommt, gehen 200 Watt in die Batterie. Dann kommt hier zum Beispiel nur noch 100 Watt an, werden 100 Watt aus der Batterie und 100 Watt vom Solarpanel genommen. Also es wird immer versucht, möglichst die Ausgangsleistung, die man eingestellt hat, an den A80P zu übergeben. Das so als kleine Einführung, aber das sind natürlich nicht die einzigen Komponenten. Wir laufen einmal ein Stück nach hinten, dann zeige ich euch, was wir noch so Schönes hier haben. Ja, wer hätte es geahnt? Zu dem Balkonkraftwerk gehören auch zwei Solarpanels. Ich habe hier die beiden Glas-Solarpanels, jeweils mit 410 Watt. Alternativ könnt ihr hier noch flexible Solarpanels installieren. Die haben dann etwas weniger Leistung, aber eine sehr hohe Spannung. Zu den Daten kommen wir aber gleich noch, sowohl zu den Batterie, D100P, 80P und auch natürlich diesen beiden Panels. Als letzte Komponente zeige ich euch auch noch kurz, habe ich ehrlich gesagt nicht viel in Benutzung, aber klar, gehört dazu. Bis gleich. Zack, da sind wir wieder. Ja, als letzte Komponente haben wir hier noch den Smart Plug S1, der dann in bestimmten Modi des Balkonkraftwerks hilft, den Echtzeitstromverbrauch zu messen. Ja, ist natürlich super, dass ich jetzt mit einer Hand hier den Stecker rauskramen darf. Oh,
machen wir das so. So, hier haben wir ihn, den S1-Plug. Das ist eigentlich ganz simpel. Wir haben hier oben an und aus. Hier jeweils die Steckdose, wo wir unseren Verbraucher anschließen. Ja, und dann synchronisiert sich dieser Plug hier zusammen mit den eben gezeigten Komponenten. Schauen wir uns mal die technischen Daten an. Mit dem A80P fangen wir hier mal an. Der hat 2 MPPTs. Ihr könnt also 2 Solarpanels unabhängig voneinander anschließen. Die dürfen maximal 500 Watt an Leistung haben, müssen innerhalb von der 60 Volt Grenze liegen und wir können maximal 15 Ampere nutzen. Die AC-Ausgangsleistung dieses Wechselrichters liegt bei 800 Watt mit einer IP67 Schutzklasse und wir haben WLAN und Bluetooth-Konnektivität an Bord. Wichtig dabei zu wissen ist, wenn wir das Ganze als Balkonkraftwerk mit dem D100P koppeln, können wir nur per WLAN auf dieses Gerät zugreifen. Bluetooth-Konnektivität ist dann für die Kommunikation unter den Geräten vorbehalten. Ja, beim D100P machen wir eigentlich keine großen Sprünge. Das Einzige, was sich hier ändert, ist tatsächlich die Ausgangsleistung. Statt diesen 800 Watt, die wir wechselstrommäßig beim A80P ausgeben können, kann der D100P hier die vollen 1000 Watt Gleichstrom ausgeben, also resultierend aus den beiden 500 Watt Panels, die theoretisch möglich sind. Ansonsten haben wir hier alles das gleiche, 2 MPPTs, 500 Watt pro MPPT. Wir müssen hier auch die 60 Volt Grenze einhalten und können maximal 15 Ampere nutzen. Ja, das Glas-Solarpanel, was wir Anfang des Videos gesehen haben, hat hier eine Solareffizienz von 23% bei 37,4 Volt Leerlaufspannung. 21 Kilo schwer, also ist ein ganz schöner Brocken, aber ja, für die Größe des Panels ziemlich normal, mit 25 Jahren Lebensgarantie angegeben. Nennleistung haben wir hier 410 Watt angegeben. Wenn wir also 2 Panels anschließen, an jeden MPPT ein Panel, sind wir hier bei 820 Watt, was die maximale Ausgangsleistung des A80P hier also um 20 Watt überschreitet. Ja, wir haben also einen leichten Überhang an Leistung, meiner Meinung nach aber perfekt gesized. Wenn euch das Glaspanel zu unhandlich ist oder auch zu schwer ist, bietet Bluetti hier noch ein flexibles Solarmodul an mit 255 Watt statt 410 Watt. Dafür aber nur mit 7,5 Kilo statt 21 Kilo und, wie der Name schon sagt, ist es leicht flexibel. Das heißt, man kann das Ganze perfekt an ein Balkongeländer hängen. Na, ein großes Anliegen bei vielen Leuten war, man möchte gerne, dass man die vorhandenen Produkte, die man schon hat, mit dem neuen Bluetti Balkonkraftwerk nutzen können. Und ich kann euch beruhigen, Bluetti hat tatsächlich auf uns gehört und wir können jegliche Erweiterungsbatterien mit dem neuen Balkonkraftwerk nutzen. Das V1-System hatte ja den B210 Akku eingeführt. Den können wir auch weiterhin benutzen. Also wenn ihr die erste Version hattet, könnt ihr gerne den B210 weiter nutzen. Wir können aber auch den B300, den B300S, den B230 oder auch den neuen B300K verwenden. Alles, was man dafür benötigt, ist ein zusätzliches Adapterkabel, was man bei Bluetti aber auch kostengünstig für so ca. 30 Euro im Shop erwerben kann. Meins ist noch auf dem Weg, kann ich euch leider noch nicht zeigen, aber ich bin jetzt schon sehr gespannt, wie das Ganze funktionieren wird. Ja, von den Akkus zu den Mikrowechselrichtern. Da haben wir auch eine gute neue Nachricht. Und zwar könnt ihr fast jeden beliebigen Mikrowechselrichter mit dem D100P verwenden. Ihr könnt den alten A80 von eurem erste Generation Balkonkraftwerk verwenden. Oder ihr könnt natürlich den A80P verwenden, der jetzt neu rausgekommen ist. Was euch da bewusst sein muss, ist natürlich, dass die volle Funktionalität nur mit dem A80P funktioniert. Also sowas wie zum Beispiel, dass die Bluetti Smart Plugs funktionieren und auch gewisse Einstellungen und Steuerungen, die funktionieren nur mit dem A80P. Die Grundfunktionalität funktioniert aber letztendlich mit jedem Wechselrichter.
Ja, kommen wir zum Thema vorkonfigurierte Sets, wenn ihr euch nicht ganz sicher seid, wie wir das Ganze zusammenbauen können. Bluetti bietet auf seiner Website momentan 4 vorkonfigurierte Sets an. Die ersten beiden sind letztendlich nur der Mikrowechselrichter mit Solarpanels, entweder mit Glassolarmodulen oder mit flexiblen Modulen. Momentan bekommt ihr in den ganzen Sets übrigens auch noch ein gratis Smart Plug, um die Autofunktion in dem Balkonkraftwerk zu verwenden. Das dritte Set wird da schon interessanter. Da haben wir dann neben dem Mikrowechselrichter noch den D100P, den wir dann mit dem B300K verbinden können. Und 2 410 Watt Glasmodule. Auch hier wieder gratis Smart Plug. Und das vierte Set ist wieder der Mikrowechselrichter D100P. Dann haben wir den B210, also 2 Kilowattstunden Akku, plus so eine coole Metallhalterung, die ich leider nie selbst in der Hand halten durfte. Und wieder 2 Glassolarmodulen. Ihr habt natürlich auch die Möglichkeit, das Ganze selbst zu konfigurieren. Das sind nur Vorschläge von Bluetti. So, und dann schauen wir uns doch nochmal zusammen die Bluetti App an. Ich habe das Balkonkraftwerk hier schon angepinnt. Ja, und dann sehen wir auf der linken Seite, hier wo ich gerade tippe, haben wir den PV-Eingang, auf der rechten Seite den Output und in der Mitte der aktuelle Batteriestand. Dann haben wir hier unter Power Consumption, hätten wir einen Wert, wenn ich den eben gezeigten S1-Plug angeschlossen hätte. Hier unter sehen wir den Status des S1-Plugs. Wie wir sehen, ist der Ganze momentan offline, weil ich ihn nicht benutze. Dann haben wir hier eine Section, wo wir uns angucken können, was ich bisher so an Geld gespart habe. Man sieht, heute habe ich wohl 50 Cent gespart. Hier unten kann man dann einstellen, was ich bezahle für Strom, den ich aus dem Netz ziehe, und was ich zahle für den Strom, den ich exportiere, beziehungsweise was ich bekomme für den exportierten Strom. Das kann man hier leider nicht auf 0 setzen, weil ich tatsächlich keine Einspeisevergütung bekomme. Aber gut, 1 Cent habe ich dann eingestellt. Genau, das Ganze können wir uns hier für Tag, Monat, Jahr und sozusagen bisher anschauen. Ist ganz nett, wenn man Statistiken schätzt. Ich gucke da auch ganz gerne mal rein, gerade hier was Tag angeht, um einfach mal zu gucken, was man so produziert hat, beziehungsweise was man so an Geld gespart hat. Was man produziert hat, können wir hier unter Energy Statistics gucken. Da sehen wir, was heute an PV reingekommen ist, was ich ausgegeben habe, und würde ich den Smart Plug nutzen, auch was der Smart Plug gemeldet hätte, beziehungsweise der Verbraucher an dem Smart Plug verbraucht hat. Hier können wir gucken, entweder in Kilowattstunden, oder wir können uns das Ganze auch einfach in Watt angucken und hier die Entwicklung anschauen. Heute war tatsächlich mal ein recht sonniger Tag wieder. Genau, und das Ganze können wir hier natürlich auch mit den einzelnen Tagen durchschalten. Also lässt sich schon viel machen. Hier unten haben wir dann den State of Charge von der Batterie, also den Verlauf von der Batterie. Genau, alles ganz nett. Wie gesagt, wenn man Statistiken mag, hat die App hier auf jeden Fall einiges zu bieten. Hier ganz unten können wir noch als kleines Schmankerl, wie eigentlich bei allen Bluetti Power Station, uns anschauen, was wir bisher generiert haben und was wir an CO2 reduziert haben. Ich sehe gerade, mein Wert hier, der stimmt nicht ganz. Liegt wohl daran, dass ich mich aus Versehen mal vertippt habe. Genau hier, Carbon-Emissionsfaktor ist nämlich standardmäßig 0,959. So sollte der dann auch bleiben. Und wenn wir uns das mal anschauen, habe ich nur noch 158 Kilo eingespart. Genau, aber wir machen gleich mal weiter hier mit dem Einstellungsmenü. Wir können hier neben der Location, was relativ neu ist, also dem Standort des Balkonkraftwerks, auch noch verschiedene Working Modes wählen, also verschiedene Operations, verschiedene Möglichkeiten, wie das Balkonkraftwerk arbeitet. Wir haben hier die Möglichkeit zwischen Auto Mode, Preset Mode und Custom Mode.
Automode funktioniert nur in Kombination mit dem S1-Plug. Und zwar steckt ihr den in die Steckdose, steckt dort entsprechend eure Last an. Die Last wird an die Cloud von Bluetti gemeldet und der D100P zieht sich diesen Wert dann entsprechend und passt dann seinen Power Output an. Genau, also man versucht mit dem Automode sozusagen möglichst die Verbraucher im Haushalt zu decken und alles, was sozusagen überschüssig ist, in die Batterie zu packen. Hat allerdings den ziemlich großen Haken, dass tatsächlich nur der Verbrauch von diesem Smart Plug erfasst wird und nicht das Grundrauschen sozusagen. Also jedes Gebäude hat einen gewissen Grundverbrauch. Bei mir ist das irgendwas zwischen 200 und 300 Watt. Und wenn wir hier den Automode aktivieren, dann werden tatsächlich nur die Leistungen ins Hausnetz abgegeben, die von diesem S1-Plug gemeldet sind. Und in dem Sinne hat man dann dieses eine Gerät zwar versorgt, aber dieses Grundrauschen, der Grundverbrauch liegt weiterhin an. Man verbraucht mit dem Balkonkraftwerk also letztendlich Strom aus dem Netz, obwohl man ihn eigentlich zur Verfügung hätte. Deswegen nutze ich diesen Automode nicht. Meiner Meinung nach wäre es besser gewesen, hätte man einfach einen fixen Wert gesetzt plus den Smart Plug. Aber gut, so ist es. Preset Mode ist das, was ich momentan nutze. Da können wir hier einen festen Wert einstellen, der permanent anliegt. Das Ganze habe ich hier mit einer selbstgebauten Nulleinspeisung umgesetzt. Das Ganze sehen wir dann aber in einem separaten Video nochmal. Und zu guter Letzt haben wir hier noch die Möglichkeit, den Custom Mode einzustellen. Custom Mode ist prinzipiell das gleiche wie Preset Mode. Also man stellt einen festen Wert ein. Der Unterschied zwischen diesen beiden Modes ist, Preset Mode behält immer den gleichen Wert bei. Das heißt, von morgens um 0:01 bis abends um 23:59 Uhr speist der immer die gleiche Leistung ein. Man hat aber eventuell, finde ich persönlich, hat man eigentlich eher so den Anspruch, die Leistung etwas über den Tag zu verteilen. Zum Beispiel verbraucht man morgens vielleicht etwas mehr Strom, über den Mittag deutlich weniger, weil man vielleicht unterwegs ist und wenn man abends wieder nach Hause kommt, verbraucht man wieder mehr Strom. Da habt ihr die Möglichkeit, in diesem Custom Mode einen Zeitplan festzulegen. Ihr habt insgesamt sechs Schritte sozusagen, wo ihr euren Tag unterteilen könnt, also in 6 Zeitfenster. Und dort könnt ihr dann diesen Wert, den wir hier sehen, entsprechend anpassen. Und das Ganze funktioniert dann automatisch. Überschüssige Energie, wie ich vorhin erwähnt habe, geht dann immer in euren Akku. Ja, was haben wir sonst noch? Wir haben hier noch Microinverter Rated AC Power. Der A80P ist eigentlich ein 800 Watt Wechselrichter. Ihr könnt hier tatsächlich, wenn ihr diesen Disclaimer akzeptiert und auch einen Pro-Code habt, um diesen Modus freizuschalten, könnt ihr euren Wechselrichter theoretisch auf 1000 Watt Leistung anheben. Würde ich euch natürlich nicht empfehlen, weil wie gesagt, eigentlich ist das eher ein 800 Watt Wechselrichter und in Deutschland ist sowieso nicht mehr als 800 Watt erlaubt. Dann haben wir hier noch einen interessanten Punkt, Feed to Grid, auf Deutsch einspeisen. Möchtet ihr, dass das Balkonkraftwerk einspeist? Möchte man normalerweise nicht. Was dieser Schalter letztendlich aber nur bewirkt ist, wenn eure Batterie voll ist und ihr habt trotzdem Überschuss, dann kann die Batterie logischerweise nicht weiter geladen werden und dann exportiert er das Ganze ins öffentliche Stromnetz. Wenn ihr das Ganze ausstellt, dann würde tatsächlich nur das an Strom in euer Hausnetz geliefert werden, was ihr als festen Wert eingestellt wird und das andere verpufft genauso, als wenn ihr es einfach ins Hausnetz einschmeißen würdet. Dann allgemein bekannt von anderen Bluetti Power Station haben wir hier noch den Upgrade-Button, wo ihr Over-the-Air-Firmware-Updates machen könnt. Hier können wir uns auch ein paar Informationen über das Gerät anzeigen lassen und ihr könnt das Ganze auch einmal resetten. Das soweit von der Bluetti App. Damit weiter am Text. Kommen wir nun zum Thema Alternativen. Erste Alternative
EcoFlow PowerStream dürfte vielen Leuten Begriff sein. EcoFlow verwendet hier statt Erweiterungsbatterien ihre eigenen Powerstation. Es wird eine Nulleinspeisung über Smart Plugs, Tibber oder einem Shelly im Stromkasten realisiert. Wir haben hier zweimal 400 Watt Eingang, also 100 Watt weniger als bei Bluetti. Hier können wir allerdings noch die Powerstation extra laden. Meiner Meinung nach ist eine Powerstation noch etwas vielseitiger als nur eine Erweiterungsbatterie. Was euch aber bewusst sein muss bei dem EcoFlow-System ist, das war ursprünglich ein 600 Watt Wechselrichter, der per Software auf 800 Watt freigeschaltet wurde. Und es gibt diverse Berichte, wo man sagt, im 800 Watt Dauerbetrieb überhitzt diese Einheit etwas und drosselt sich dann. Da muss man also mit Vorsicht genießen, das Ganze. Weitere Alternative wäre das SolarFlow von Sendur. Da haben wir den großen Vorteil, dass wir das mit 4 Batterien erweitern können statt 2 beim Bluetti. Was ich hier sehr toll finde, sind die offenen Schnittstellen. Also wir haben hier MQTT, können das in Home Assistant zum Beispiel integrieren. Auch das SolarFlow unterstützt Smart Plugs und einen Shelly für Nulleinspeisung. Wir haben hier 1200 Watt AC Output statt nur 800 Watt und 1000 Watt DC Eingang, also genauso wie bei Bluetti mit 2x500 Watt. Ja, kommen wir zu meinem Lieblingsthema, Verbesserungsvorschläge. Meiner Meinung nach fehlt dem Bluetti Balkonkraftwerk sowas wie offene Schnittstellen. Wir haben kein MQTT, wir können kein Shelly einbinden, wir können kein Tibber für die Echtzeitverbrauchsdaten einbinden. Wir haben nur den Smart Plug, der meiner Meinung nach so in dem Zustand, wie er jetzt ist, nicht wirklich nutzbar ist. Das zählt so ein bisschen mit in den Punkt vorhandene Modi optimieren, Smart Plugs plus feste Einspeisung. Der Auto-Mode kann halt nur sagen, okay, vom Smart Plug kommen 50 Watt und ich speise genau 50 Watt ein. Die 300 Watt, die aber sowieso in meinem Hausnetz anfallen, werden damit komplett ignoriert. Und in dem Fall ziehe ich eigentlich wieder Strom aus dem Netz, was ich eigentlich gar nicht möchte. Kompatibilität aus Powerstations ausweiten. Bisher haben wir nur Erweiterungsakkus. Ich würde gerne sehen, dass man die ein oder andere Powerstation mit anschließen könnte. Und Preissenkung der Glassolarpanels. Ich finde, 500 Euro für ein 410 Watt Panel aus Glas ist einfach zu viel. Also, wenn man sich sowas mal vergleichsweise anguckt in der 400 Watt Sparte, dann kriegt man Panels von 70 Euro so über, ja, sagen wir mal bis 200 Euro. Und das sind schon teure Panels. 500 Euro ist absolut übertrieben für ein 410 Watt Panel meiner Meinung nach. Selbst wenn es ein 500 Watt Panel wäre, würde ich noch sagen, 500 Euro geht einfach nicht. Das ist einfach zu viel und da muss Bluetti ein bisschen an der Preisschraube drehen. Und zum Schluss fassen wir nochmal die wichtigsten Daten zusammen. Wir haben einen modularen Aufbau, der einfache Upgrades ermöglicht. Das heißt, sollte eine dritte Generation rauskommen, haben wir die Möglichkeit, den D100P oder den A80P durch andere Sachen zu ersetzen. Die Nulleinspeisung bei dem System ist nur bedingt möglich mit Smart Plugs. Wie ich jetzt schon mehrmals erwähnt habe, eine richtige Nulleinspeisung ist es wie gesagt nicht, weil wir immer Lücken im System haben. Wir können dieses Balkonkraftwerk mit Erweiterungsbatterien erweitern, maximal 2 Stück, aber eine breite Palette an Erweiterungsbatterien, die wir hier verwenden können. Wir haben wie bei fast jedem neueren Produkt Firmware-Updates over the air über die Bluetti-App. Wir können das Ganze über die Bluetti-App steuern und auch Monitoring betreiben und das System kann mehr oder weniger alleine gelassen werden. Man muss es einmal konfigurieren, ja, die Grenzen setzen. Man kann den Automode, wie gesagt, nutzen mit den Smart Plugs oder auch einen Zeitplan erstellen. Und danach managt das System automatisch überschüssige Energie in die Erweiterungsbatterie. Und wenn nicht genug Energie da ist, wird sie wieder entladen. Also was das angeht, wenn das Setup erstmal fertig ist, schöne Sache. Ich hoffe, das Video hat euch soweit gefallen. Falls ihr Fragen habt, schreibt sie mir gerne in die Kommentare. Schaut doch gerne mal auf meinem Kanal. Es werden nämlich demnächst noch weitere Videos zum Balkonkraftwerk kommen und auch zum B300K. Würde mich sehr freuen, wenn ihr da wieder vorbeischaut. Bis dahin erstmal. Bis dann. Ciao, ciao.